Einen Blick hinter die Kulissen darf jeder neugierige Zoobesucher am Tag vom sibirischen Lagerfeuer werfen. Einmal das Tigerhaus von innen unter die Lupe nehmen. Das tun auch Anja Harter und ihre 15 Monate junge Tochter Pia Marie. Werden denn dort manchmal noch mal so, wir sind jetzt hier im Tigerhaus. Hier wohnen die Tiger. Und die Tiger, die sind das gefährlichste Raubtier der Erde. Wollen wir mal schauen, ob einer da ist? Oh, guck mal, das bist ja du. Was fressen die? Die Tiger fressen heute große Rindfleischstücke. Die haben hier draußen auf dem Wagen zu liegen. Ganz, ganz, ganz große Portionen sind das. Und da freut sich der Tiger drauf, weil der hat nämlich gestern nichts zu essen bekommen. Weil ab und zu kriegen die auch mal einen Tag lang nichts zu essen. Ja, und dann freuen die sich heute auf die riesengroße Portion. Die habe ich vorhin kaum in den Wagen heben können. So schwer ist die. Wow. Und das trägt der Tiger nachher mit seiner Schnute einfach auf die Anlage weg und futtert es mal alles auf. Cool. Ja, cool, genau. Wenn der Herr des Hauses wüsste, wie voll es heute in seinem Hinterstübchen ist, würde ihm sicher das Wasser im Mund zusammenlaufen. So voll ist es hier drin sicher nie. Für die Besucher haben wir das Haus mal geöffnet, damit die auch wirklich mal sehen können, was meine Kollegin hier alles fabriziert hat, weil sie hat sehr viele Fotos über die Jahre gemacht als Tierpflegerin. Und die hängen hier halt aus und dann freuen sich die Leute, dass sie auch mal die Fotos sehen können. Und auch natürlich, wie die Tiger wohnen. Weil das sieht man natürlich hinter den Kulissen meistens als normaler Besucher nicht. Wir haben hier mal eine Box zurecht gemacht mit den Dingen, die wir mal so im Laufe der Zeit finden. Zwar selten, aber manchmal kommt es vor und sowas heben wir natürlich auf. Das ist zum Beispiel ein Tigerschnurrhaar und mal zum Größenvergleich ein Schneeleopardenschnurrhaar. Dann haben wir hier vorne ein bisschen Fell vom Tiger und ein bisschen Fell vom Schneeleopard. Man sieht, das vom Schneeleopard ist wirklich so weich wie Watte. Die sind auch als Alttiere noch so weich. Und das vom Tiger ist schon ein bisschen rauer. Ist jetzt über die Jahre so ein bisschen verfilzt hier. Aber Tiger haben ein bisschen raueres Fell und Schneeleoparden behalten auch im hohen Alter noch dieses wunderbar weiche Fell, was eigentlich Plüschtiervergleich hat. Oh, schau mal. Weich und kuschelig ist es auch bei Mama Anja und Nachwuchs. Allerdings bringen diese Plüschtiere ganz schön was auf die Waage. Sie wiegen so viel wie ein echtes neugeborenes Tiger- oder Schneeleopardenbaby. Und wer auf diese Kuschelpartie keine Lust hat, kann heute auch selbst aktiv werden. Ja, mal probieren. Wollen Sie mal probieren? Dann ja, probieren wir das mal. Ja, klar. Also, Sie möchten jetzt dem Schwein mal eine Betäubung oder ein Medikament. Kommen Sie mal ein Stückchen näher. Das ist ganz einfach mal schwer. Meine Rolli hat sich gerade verhakt. so. Das wäre jetzt unser Pfeil. Und Sie zielen bitte entweder auf die Schulterpartie oder auf den Po. Da, wo viel Muskel ist. Richtig ran mit dem Mund und schön dolle, langgestreckt pusten. Ein bisschen höher. Und mal versuchen. Ja, super, klasse. Während die einen am sibirischen Tag ihren Jagdtrieb entdecken, schwingen andere lieber das Tanzbein. Und was passt da besser als Folklore aus den kalten Regionen der Erde, interpretiert vom Ensemble Polinuschka. Ja, wir haben das Ensemble gegründet, um einfach diese russischen und ukrainischen und auch weißrussischen Lieder weiterzutragen, weil sie so schön sind, weil sie einfach wunderschön sind und weil sie einfach die Tiefe der Seele zeigen, der menschlichen Seele. Ich glaube auch, dass sie universell verständlich sind, weil es sehr berührende Musik ist, direkte Musik.
Pia Marie wurde mittlerweile auch von der Musik angelockt. Sie und Mutti kommen öfter in den Zoo. Das sibirische Lagerfeuer besuchen sie allerdings zum ersten Mal. Und das, obwohl es den Event schon fast 2 Jahrzehnte gibt. Auch das Ambiente und die Atmosphäre ist sehr schön, die Tannenzweige, das saisonale Gemüse, dann gibt es hier russische Spezialitäten zum Essen und Trinken und natürlich auch musikalische Untermalung und ein Akkordeon. Das ist wirklich sehr, sehr schön gemacht. Ich dachte, in Sibirien ist man die Kälte gewohnt. Warum wärmt ihr euch denn hier? Ja nun, in Sibirien kleidet sich man anders. Da gibt es Pelz, Leder und so Pelzunterwäsche. Das heißt, ihr habt geglaubt, heute ist es hier wärmer, dass ihr diese Pelze nicht braucht? Naja, wir haben schon vorbereitet, ja, aber wenn man so lange draußen ist, dann spürt man schon die Kälte. Richtig heiß hingegen wird es am Tigergehege. Auch wenn da noch eine Scheibe zwischen ist, anders wird es einem schon, so von Angesicht zu Angesicht. Und zusätzlich zur guten Laune heute steht natürlich auch eine wichtige Botschaft im Mittelpunkt. Wichtig ist es uns auch an diesem Tag darauf aufmerksam zu machen, dass der Schneeleopard und auch der sibirische Tiger stark von der Ausrottung bedroht sind und dass jeder etwas dazu beitragen kann für den Artenschutz dieser seltenen Großkatzenarten. Was kann man denn dazu beitragen? Wir haben verschiedene Schutzprojekte. Wir unterstützen ein Projekt in Primorje für den Schneeleopardenschutz. Da kann man dann auch Geld spenden und somit auch einen Beitrag leisten, dass dort die Wilderei der Schneeleoparden Einhalt geboten werden kann. Mit gefühlten Temperaturen, wie sie aus Sibirien kommen könnten, schafft der Event heute die richtige Stimmungslage. Nur einmal im Jahr ist das möglich, so viel von Tiger und Schneeleopard mitzukriegen. Nur einmal im Jahr wird die Tür zum Katzenhaus frei zugänglich. Wer es heute also nicht geschafft hat, auf ein Wiedersehen in 2018.